jetzt fahren wir das zweite Mal über den Polarkreis. Jetzt dann wieder in die andere Richtung, ne? Jetzt fahren wir wieder Richtung Süden. Ja, zuerst gehst du noch in die Berge, ne? Ja. So, stehen wir wieder vom Polarzirkel, ne? Jetzt fahren wir aus dem Polarkreis wieder raus, Richtung Süden. Ja, aber es wird doch ganz schön gebirgig, denke ich mal, ne? Ich glaube so 1200 Meter oder 1700, ich weiß nicht mehr. Ja, da gehen wir mal gucken. Aber es ist schon ein schönes Gefühl. Komm, dann durchreiten wir mal, den Polarkreis. Komm, gehen wir wieder zurück. 1, 2, so, jetzt sind wir im Land der Nordlichter. Und der Mitternachtssonne. Und Tanja hat einen ganz tollen Stein gefunden. Einen wunderschönen Saarstein aus Schweden. Ein schöneres Andenken können wir doch gar nicht mitwollen, ne? Das gibt es gerade. EU-Steine. EU-Staaten, geil, ne? Apollo vom Polarkreis. Absolute Spitze. Wie viele Kilometer sind es noch, Schatz? 22 Kilometer haben wir unsere Tagesetappe geschafft für heute. Supi. Nur das Wetter hat sich nächsten Tag nicht gerade so gut gemeldet. Müssen wir mal gucken, wie wir da vorgehen. Schön. So, jetzt muss man gleich abbauen. So, hallo. Jetzt haben wir es weiter auf dem Campingplatz verbracht, haben unser Wäschgewäsch, haben unsere ganze Sache wieder geordnet. Jetzt sind wir wieder auf Tour. Wir sind jetzt auch nochmal 350 Kilometer gefahren. In 6 Stunden? In 6 Stunden. Die Straße 30, 80, 90. Wir stehen jetzt hier auf einem kleinen Platz, direkt an einem schönen See, wie man sehen kann. Genau. Und da hinten sind auch schon die Berge, zeige ich gleich. Es sind ungefähr 120 Kilometer von Norwegen. Die Norweger werden uns aber auch nicht drin lassen. Wir probieren es echt gar nicht. Die Finnen haben uns echt zurückgewiesen. Das ersparen wir uns. Das ersparen wir uns dann. Jo. Aber hier in der Ecke gibt es schöne Wasserfälle und ja, auch schöne Hochplateaus. Da muss es allerhand sehen gehen. Das Wetter haben sie die nächsten 2-3 Tage nicht so schön gemeldet. Leider nicht. Wir müssen gucken vielleicht, dass wir ein Hütchen oder sonst irgendwas kriegen. Wir wissen es eben noch nicht. Wir lassen uns treiben. Heute haben wir eben ein schönes Plätzchen wieder gefunden. Jo, willst du noch was sagen? Nö, das war's eigentlich. Wir können mal noch gleich unser Schlafplätzchen zeigen. Dann zeig du das. Ich hol dann die Kamera. Du die Kamera. Ich hol die Kamera in die Hand und du. Ich zeig das. Okay. Ja, okay. Dann bitteschön. Okay. Und wie man sieht, da oben die Berge, die sind schon frei von Bäumen oder von Bewuchs. Da wachsen nur Flechten. Also wir kommen schon ein bisschen alpiner Charakter her. So, hier ist unser Hütchen. Der übernachten wir halt oben drin. Da haben wir unsere Tab aufgespannt. Falls es windet oder regnen soll, machen wir das runter. Ganz Immer genau. windgeschützt, ganz Als, gemütlich. richtig, als alte Buschkrafter wissen wir uns zu helfen. Ne? Genau. Da haben wir schon unser Bett soweit gerichtet. Ja. Das wird jetzt oben. Moment. So, jetzt. Das wird noch aufgeklappt jetzt Ja, oben. ja. Und dann haben wir hier ein schönes Bettchen. Genau. Und dann haben wir unser Kochgeschirr für unser Kaffee, für unser Abendessen heute Abend. Ja, genau. Ein bisschen gemütlich haben wir uns auch eingerichtet, wie man sieht. Genau, da kommen noch ein paar Deko-Spiele heute Abend. Ja. Da haben wir die Feuerstelle, aber wirklich Holz findet man hier nicht und wenn ist es ein bisschen nass. Weil hier Ja. ist halt Grenze-Handwäldchen da, wie es aussieht. Der Wächter hier war klein, ein bisschen matschig. Mhm. Das ist ein Feuer lassen wir. Ja, ich denke auch, das ist ein Feuer lassen wir. Aber außerdem haben wir schon, wie viel Uhr circa? Mittlerweile haben wir 6 Uhr durch. 6 Uhr durch, beziehungsweise Essen gemacht. Ja. Und dann ist er da schon bald rum. Dann machen wir es uns nachher noch ein bisschen dahin auf der Bank gemütlich. Genau, Oder krakeln. Und das Ganze ja noch klein bisschen angucken. Wir waren ja noch nirgendwo hier gewesen. richtig.
Okay. Schmeckt aber gut, Ja. ne? Lager ist gemacht. Jetzt gibt es noch eine feine, feurige Gyrosuppe. Mhm. Aber das Wetter sieht nicht so gut aus. Es kann sein, dass man heute Abend noch der Arsch durchgeht. Gut, dass wir müde haben. Ja, aber müde. So, jetzt haben wir uns doch entschieden, ein kleines Feuerchen zu machen. Jetzt haben wir die Location Kinderflechter sind, oder? Ja. Einmal frei, da hucke mir gut. Schön warm. Schön warm, jawohl. So, dann melden wir uns doch noch immer. Wir haben uns doch noch überlegt, unser kleines Feuerchen zu machen. Jetzt haben wir unser kleiner Robokocher rausgeholt. Der braucht nicht so arg viel Holz. Da kann man schon mit einer Handvoll Holz relativ lang Feuer machen. Mhm. So, und jetzt bringen wir einen gemütlichen Abend hier an diesem idyllischen See. So, ich zeige auch noch gerade die Berge da oben. Der Berg da oben, der liegt schon im Nebel. Die Sonne geht jetzt auch langsam unter. Und wir machen uns jetzt an unserem Hütchen gemütlich. Tschüss, bis morgen früh. Super. Guten Morgen Deutschland. Heute Morgen wurden wir von einer Elchkuh mit ihren Jungen geweckt. Ja, wo ist der Papa? Nee, ich will es gar nicht wissen. Alles gut. Ist gut. Ich bin Elchfreund. Hey, man kann auch Fleisch geweckt gehen, ne? Okay, jetzt mache ich Kaffee. Die Nacht war nicht so gut. Alle kaputt hat es geraschelt. Und dann meinte ich noch, die Moskitos kommen. Aber okay. Insgesamt war schon geil. Nee, es gibt's Kaffee. Ist schon gut, wir machen ja nichts. So. Der Schlafplatz. Da liegt die Tanja noch. Der schlaft der Verletzten. Und der Elch fühlt sich so doch von uns gestört. Aber das ist nicht schlimm, ne? Wir machen dir nichts. Herr Brusco und Ras weiter. So. Hoffentlich kommt da rüber der Elch. Okay, jetzt gehen sie glaube ich weiter. Jetzt gehen sie hin in den Wald. Okay. Und das Abenteuer Elch ist vorbei. Der neue Tag kann kommen, neue Abenteuer können kommen. Aber es gäbe ja echt schon gut die Tasse Kaffee. Hier sieht man unser Polo. Das Hütchen haben wir mit Trab abgespannt. Weil sie haben reingemeldet, dass wir nicht nass gehen. Aber es ist trocken geblieben. So. Es wird Kaffee getrunken. Guck mal, das Wasser kocht. So, jawohl. Unser Petit Clement. So, jetzt sind wir gerade früh genug fertig, können wir packen. Mhm. Jetzt fängt draußen an zu regnen. Ja, Klicker hat. gemütlich Kaffee draußen getrunken, bis die letzte Tasse jetzt. Ja, aber das gehört auch dazu, wenn man in Schweden Urlaub macht. Und dahinter sieht man das Häuschen. Das ist eine kleine Komposttoilette. Und die findet man an sich sehr oft in Schweden. Und das ist auch schöne Sache. Ist das. Brauchen wir die ganze Natur zu. Ja, und wir fahren gleich weiter. Schön, gell? Wow. Ja. Lustig. Schnee im September. Ja, da ist ein altes samische Behausung.
Guck dir mal, guck, wie wir stehen, für das gerade stehen. Wahnsinn. Ja, wir sind so ungefähr 5 Kilometer vor Norwegen. An einem alten samischen Dorf. Das war früher die Sommerweide der Samen. Oder eine der Sommerweiden. Was ist das? Oh, ich glaube, hier brauchst du doch nicht langweilig sogar die nächsten 3 Tage. Kann man das auch machen? Halt, das läuft noch. So, eine alte Behausung der Samen. Ja, ja, hier drin wurde früher gewohnt, gelebt, geliebt. Und alle Häuschen sind offen. Schlüssel rausziehen. So. Wahnsinn, ne? Guck das doch mal an. Wow. Guck mal. Gerade einer der Wanderrucksack steht. Naja. Das da unten ist garantiert die Vorratskammer. Jo. Gehen wir nochmal raus. Oh, okay. Dann gehen wir wieder runter. Bitte steil runter. Vorsicht. So, das ist das Häuschen, wo wir drin waren. So, dann gehen wir da oben aus noch gucken, kurz, ne? Das scheint nochmal so ein altes Haus zu sein von den Samen, ne? Gucken wir da drin. Ja. Ups. Das ist nicht hoch. Nee, sieht doch nicht wirklich hoch aus, ne? So, sind wir hier noch einen schönen Picknickplatz vorbeigekommen. Holz im Mass. Eine schöne Grillstelle. Bänke. Und noch ein schöner Fluss. Da könnte man so schön angeln, die Forelle, ne? Wir sind im Land der Rentiere. Wir nähern uns der norwegischen Grenze. Wir probieren über die Grenze fahren. Ich bin auch mal mit drin. Hier ist es nämlich wesentlich wärmer wieder draußen. Und wenn man jetzt an Grenzkontrolle sieht, haben wir nicht das Problem. So, 80. So, da ist nichts, da ist gar nichts. So, dort drehen wir nochmal gerade. Das ist lang, ja. Ja. Jedenfalls kann ich mit der Heimkunft sagen, da war ich in Norwegen. Ja. Können wir ja mal nochmal probieren. An Bord, das ist an Bord schon Da ausgestellt. können wir ja doch einen Ausflug machen, Tanja. Nach Norwegen. So, sind wir wieder zurück in Schweden. War schon ein kleines Abenteuer. So, das Wetter soll jetzt die nächsten Tage ein bisschen schlechter gehen. Es hat halt auch schon relativ viel geregnet. Und da haben wir gedacht, wir gönnen uns ein bisschen Luxus. Wir haben uns ein Ferienhaus gemietet für 3 Tage. Direkt 5 Kilometer vor der norwegischen Grenze. Und ja, Mitte im Kernland der Samen. Und wir machen hier Wanderungen und lassen es immer gut gehen. Und jetzt zeige ich euch mal das Häusle. Okay, dann sehe ich mal die Aussicht aus unserem Häuschen. Da oben, das ist ein heiliger Berg der Samen. Die gehen wir vielleicht morgen besuchen, wenn das Wetter einigermaßen passt. Da hinten sieht man noch einen schönen See.
Naja, ob er rüberkommt, weiß ich nicht. So. Dann hol ich auch mal mit. Das ist unsere kleine Puppenstube für die nächsten 3 Tage. Natürlich mit Holzkamin. Und meine kleine Maus hat sich auch schon gemütlich gemacht. Ja. Und unser Bierchen, das haben wir uns wirklich 10-mal verdient halt, ne? Allemal. Allemal. So. Müde. Jo. So. Auch nochmal noch ein kleiner Elch bei uns. Mal einen kleinen Rundumblick. TV. So. Ist das nicht geil? Herrlich. So, Tanja, zeig uns mal unser gemütliches Schlafzimmer. Hier kommst du mal durch. Ja. Ah, es haben wir gar kein Licht drin. Naja, das macht nichts. Nee. So. Hier ist alles klein, aber fein, ne? Aber sieht man was? Da oben ist noch ein Bett für ein Kind. Okay, man vergisst Licht anzuschalten, das ist nicht so schlimm. Nee. Es ist mollig warm hier. Ja. So, da hole ich ja noch mit in die Küche. Kochherd, Spüle, an sich alles da. So, die Wäsche vom Marschengewäsch. Und da ist noch das Badezimmer. Ja, ganz kurz, ist nichts so Besonderes, aber es erfüllt seinen Zweck. So. Herrlich. Dann lassen wir es gut gehen, ne? Okay? Okay. Tschüss.